Du kannst mich nicht abschütteln, Eierkopf! Eggman, du weißt, ich bin Dr. Eggman. Das machst du mit Absicht. Was mache ich, Eierkopf? Oh. Jetzt ist dein Ende gekommen, alter Freund. Mach dich bereit, von Brennbot vernichtet zu werden. Na und, will er mich etwa mit Flammenwerfern verbrennen, oder was? Flammenwerfer? Nein. Mit Säure? Oder mit einer Granate? Nein. Mit seinen Scherenklauen. Dann nenn ihn doch Clownbot oder Diabolator oder Ninjatron 9000. Aber Brennbot? Lächerlich, so eine Witzfigur. Ich gebe den Robotern ihre Namen. Zum Angriff! Sonic, hier ist Yellow Sky. Over. Danke, Tails. Ich leite jetzt den Highspeed-Überraschungsmodus ein. Steh auf! Los! Steig aus, Tails, steig aus! Tails, nein! Wir kommen wieder, Sonic. Bist du schwer? Im Ernst, Brennbot. Ein wenig abnehmen würde dir sicher nicht schaden. Ganz ruhig, mein Freund. Ich bring dich heim. Ich verspreche dir, niemand wird dir so etwas noch einmal antun. Sonic? Hey, Kumpel, wie geht's dir? Mir geht's gut. Von mir aus können wir gleich wieder loslegen. Was ich noch sagen wollte, ich habe tolle Neuigkeiten. Du, mein Freund, wirst Frührentner. Was? Frührentner? Ja, du kannst den ganzen Tag Golf spielen und viel Zeit mit deinen Enkelkindern verbringen. Ich habe gar keine Enkelkinder. Dann ist jetzt die Gelegenheit, welche zu bekommen. Glaub mir, ich will nur dein Bestes. Wir sehen uns. Warte mal, was war denn das jetzt? Ich hab dich gefeuert. Okay, wollte ich nur wissen. Sieh mich nicht so an. Ich hatte keine andere Wahl. Jetzt sorgen wir dafür, dass Tails in Rente bleibt. Sidekick gesucht. Freue mich auf Bewerber mit Erfahrung. Der Beste kriegt den Job. Lebenslauf und Zeugnisse erforderlich. Was sagt ihr dazu? Lebenslauf und Zeugnisse sind Standard, Sir. Besonders bei diesem Arbeitsmarkt. Welcher Idiot würde schon gerne für Sonic arbeiten? Jeden Tag mit ihm verbringen, seine Freundschaft und seinen Respekt genießen. Ich nicht, das ist sicher. Außer... blöde Sicherheitskamera. Ich bin Amy Rose und würde mich gern als Sidekick bei dir bewerben. Ich weiß, wer du bist, Amy. Gut, mit Klüngelei habe ich kein Problem. Jonglieren und singen kann ich auch noch anbieten. Oh, when the sands go marching. Ba-da-ba-ba-ba. Der Nächste. Meine größte Schwäche, dass ich immer ganz schnell die Hosen voll habe. Oh, Impro. Ich liebe Impro. Ich bin der verrückte Pizzamann, der jongliert und singt. Oh, when the saints go marching in. Dich könnte ich als Sidekick gut gebrauchen. Umgekehrt, Knuckles. Ich suche mir jemanden, der mein Sidekick ist. Wir müssten dir nur einen anderen Namen geben. Ich dachte da an Knuckles Junior. Okay. Letzte Frage. Was würdest du in einer aussichtslosen Lage tun? Mit dir würde ich nie in eine aussichtslose Lage kommen. Ha, du weißt echt Bescheid, neuer Bewerber. Sicher. Aber ich bin kein neuer Bewerber. Denn in Wirklichkeit bin ich kein anderer als... Tails! Du kannst nicht mein Sidekick werden. Freue mich auf Bewerber mit Erfahrung. Der Beste bekommt den Job. Ich wäre ideal. Oder ist da etwas, was du mir nicht sagen willst? Na schön, aber mach dich für die Prüfung deines Lebens bereit. Hallo? Eggman!
Was machst du denn hier? Ich bin Dr. Eggman und wegen der Stelle als Sidekick hier. Was? Du bist doch mein Erzfeind. Das stimmt. Trotzdem könnte ich für deine Organisation ein großer Gewinn sein. Ich bin zum Beispiel Doktor. Kein richtiger Doktor, also kein Dr. Med, aber trotzdem. Du kannst nicht für mich arbeiten. Freue mich auf Bewerber mit Erfahrung. Okay, schön. Ihr seid beide eine Runde weiter. Aber mein neuer Sidekick wird keiner von euch Gibt's beiden. noch andere Bewerber? Eigentlich wollte ich nur meine Parkgebühren zurück. Gratuliere, du bist mein dritter Kandidat. Bin mir echt wichtig. Also, für mich zu arbeiten ist kein Zuckerschlecken. Bei diesem Wettkampf werden eure Kraft, Ausdauer und Durchhaltevermögen getestet. Sieger ist, wer sich durch... Eigentlich sagt man aber, Sieger ist derjenige, welcher... Also, Sieger ist derjenige, welcher der großen Herausforderung gewachsen ist und mir die rote Fahne bringt, die ich auf dem äußerst gefährlichen Berggipfel gehisst habe und der fälschlicherweise Mount Safety heißt. Eigentlich... Eigentlich geht's mir ganz gut. Na, was ist mit dir? Keine Angst, ich komm klar. Eigentlich würde ich jetzt am liebsten ein kleines Nickerchen machen. Gib's auf, Eggman. Der Job gehört eindeutig mir. Ich bin doch nicht gekommen, um für Sonic zu arbeiten, du Dummkopf. Ich bin hier, um mit euch endgültig Schluss zu machen. Attacke! Tails! Sonic, ich bin eingeklemmt. Tails, ich wollte dich gar nicht feuern. Ich wollte dich nur beschützen. Indem du mich noch mehr Gefahren aussetzt? Mein Plan war nicht wasserdicht. Hey, Sonic! Eine letzte Überraschung habe ich noch für dich. Ich habe deinen Rat befolgt. Brennbot kann jetzt Flammen werfen. Ich kann nicht schwimmen. Du bist vollgesaugt. Ich krieg dich nicht raus. Kümmere dich nicht um mich. Sieh, dass du wegkommst. Das macht ein Sidekick nicht. Ich komme wieder mit einem neuen Roboter, der den richtigen Namen hat und super Laseraugen. Er wird zerstören. Er wird alles zerstören. Wie sind bei diesem Job eigentlich die Arbeitszeiten? Also, du hast eine 7-Tage-Woche, aber mit eigenem Flugzeug. Lass mich rein! Ich erwarte einen Rückruf! Knuckles, was ist los? Knuckles Junior funktioniert nicht. Oh, das heißt also, du brauchst einen... Ich bin der verrückte Pizzamann, der jongliert und singt. Oh, when the Saints go marching in.